Ich habe gesehen, du bist bei der Helene Fischer Show gewesen. Ja. Hast du jetzt ihre Handynummer? Freundinnen und Freunde draussen, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute sind wir hier beim Coca-Cola Truck in Zürich, wo der Real Santa ist, wirklich der echte Santa. Und ich gehe jetzt hier einfach heute zwei, drei Leute Fragen stellen, was sie so über Weihnachten wissen. Ich muss ehrlich sein, ich habe die Fragen vorher gegoogelt, darum weiss ich die Antworten einfach. Aber ich würde sagen, wir gehen einfach mal ein paar Leute fragen. Schaffst du es, 10 Weihnachtsguetzli aufzuzählen? 10 Weihnachtsguetzli. Brunzli, Zimmersterne, Mailänderli, Anisguetzli, das sind meine Liebsten. Dort Kräbeli, was haben wir noch? Nussguetzli. Ja, das wär's eigentlich. Ja, nicht ganz 10, aber ist nicht schlecht gewesen, merci. Die wichtigste Frage, einfach damit das geklärt ist: Wieso wird Weihnachten gefeiert? Yeah, because the birth of Jesus. Damn, I thought you didn't know that. Schaffst du es, 10 Weihnachtsguetzli aufzuzählen? Ja, nein, absolut nicht. Aber Mailänderli, Zimmerstern, das wär's schon. Mehr kenne ich nicht. Nein, Kräbeli, keine Ahnung. Ich kann nicht, also, Brunzli! Ich kenne niemals 10. Nur schnell, Can. Man hört dich nicht, wenn du hier redest, aber man hört dich so halb. Darum wieder mit dem Dreischnurren. Also ja. Sag zwei Tannenbaumarten, die es in der Schweiz gibt. Also Weihnachtsbäumarten. Keine Ahnung, im Fall. Absolut nicht. Gar keine? Nadelbaum. Jo, dann ist das so. Schaffen das zusammen, 10 Weihnachtsguetzli aufzuzählen? 10? Locker. Ja, Mailänderli, Zimtsterne, Brunzli, Kräbeli, Spitzbuben. Vanillegipfeli. Wie viel haben wir schon? 6. Da gibt es doch so Kokosbälleli. 7. Und dann kannst du sicher irgendwie aus Schoki, Ja, Schoki und Dirty. Brösmeli. 7 sind nicht schlecht, sind nicht schlecht. Ist wirklich schwierig zum Aufzählen, habe ich selber gemerkt. Locker. Wir gehen langsam aufs Level von der Manuli runter. Oh, okay, nein, siehst du, kannst aufstehen. Egal. Also, Wie heißen die drei Könige? Melchior, Balthasar, Was? Wer hat mit Materia das Album gemacht? Wer ist Materia? Locker. Kaspar. Ah, jo, Kasper. Kaspar, ist ja klar! Nein, wie weit bist du mit den Weihnachtsgeschenken? Schlecht, schlecht. Gut, wir sind gleich weit. Vorher haben wir den Manuli gehabt, jetzt ein kleines Gegenleid. Nein, Spaß. Kannst du 10 Weihnachtsguetzli aufzählen? Ich muss schnell meine Nase schnitzen. Ey. Okay, das war's dann gewesen vom Interview. Dings, da die Sterne da. Zimtsterne. Sterne, genau. Einer. Spitzbub. Okay, die Folge ist nicht so gut gewesen, dann fangen wir von vorne an. Wieso wird Weihnachten gefeiert? Das ist, weil Jesus? Ja, voll! Jesus ist dann geboren, vor 2018 Jahren. Locker. Schau an, den kenne ich. Muss noch unterschreiben. Ah, jetzt. Oh! Nein, die müssen alle wissen, wir haben ein Go-Kart-Rennen mal gehabt und er hat gewonnen. Und das tut mir immer noch im tiefsten Herzen. Ja, ist gut, ja. Aber es, ey, wir haben ein geiles Race gehabt. Das war wirklich geil gewesen. Irgendeiner ist doch noch über Handy und Portemonnaie an der Gabi. Das war der Gabi gewesen, ja. Ah, der Can ist auch noch mitgefahren, aber... Aha. Ja. Nicht gesehen. Doch, beim Überrunden wahrscheinlich. Ja, genau. Ich habe gesehen, du bist bei der Helene Fischer Show gewesen. Ja. Hast du jetzt ihre Handynummer? Das sage ich nicht. Weißt du, nein, also weißt, ich kann dir schon mein Handy sonst. Nein, ist gut. Es ist mega toll, wir haben jetzt eine Woche zusammen geprobt, jetzt 2 Showtage aufgezeichnet für den 25. Dezember. Mega, also es ist eine Show und ich freue mich sehr, dass ich dort dabei sein. Ich fühle mich schon geehrt, wo es ist. Ja, also es ist einfach eine hure Nummer, oder? Sie fühlt sich auch geehrt, nehme ich an. Wenn mit so einem... Sie hat es einmal gesagt, sie hat gesagt, oh, schön, wir müssen da so. Sagt sie jedem, der dort ist. Ja, auch schon. Aber ich habe mich wirklich sehr gefreut und wir haben, ja. Schaffst du es, 10 Weihnachtsguetzli aufzuzählen? Ja, Mailänderli, Zimtstern... Nein, warte mal, Zimtstern, die braunen Siechen, braun. Brunzli? Ja, genau, wie heisst sie? Brunzli. Brunzli. Fuck, da die... Fuck ist geiss. Fuckli sind gerade hoch im Trend hier. Kannst du 2 Weihnachtsbaumsorten nennen? Also weißt du, wie die heissen echt? Ah, nein, keine Ahnung. Weisstanne und Rottanne. Ah, okay, hä? Da haben es, da haben es. Ja. Locker. Der Text vom Lied Rudolph the Red-Nosed Reindeer had a very shiny nose. Nein. Nein, der Text! Oh, kannst du? And if you ever saw him... Had a very shiny nose. Ich weiß es nicht. Was isst man an Weihnachten? Also es gibt nur eine Antwort für mich. Das ist einfach meine Frage. Also, wenn ich dich einschätze, ich würde sagen, du isst entweder Fondue Chinoise oder, was gibt's noch so, Herdöpfel mit Wienerli. Essen, glaube ich, gewisse andere. Herdöpfel mit Wienerli an Weihnachten? Fondue Chinoise. Ja, richtig. Alles andere geht einfach nicht an Weihnachten. Locker. In the middle. We need that candlelight. Can you turn the fire off with your fingers? I think so, yeah. Can you do it? Oh, Locker. Das sind nur Sachen, die Pro-Scooter können. Brunzli. Bunzli. Bunzli. Mailändli. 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 Ja, nicht schlecht. Zimtstern. Zimtstern, ah, that I know. Can you name the three kings on the 6th of January? Oh, fuck, I should not mistake it with the Musketeers. Okay, no. Melchior, Balthazar, and Kasper. Kasper. Casper. Casper, yeah. What do you work? I don't work, I ride. Er tut Scooter fahren und wohnt ein Dorf neben mir. Eine Tannenart, die man als Weihnachtsbaum braucht. Es gibt da die Tanne, die rote Tanne, die mega viel hat, das da. Was ist, ich weiß nicht, wie das heisst. Grüntanne. Grüntanne! Das ist auf jeden Fall schon mehr als der Markt von dem her. Die rote Tanne sind nicht gut, weil sie die Dinge, die fallen so schnell runter. Die fallen einfach, das ist eine ganze Wohnung echt voll und würde ich nicht empfehlen. Es sieht besser aus, aber würde ich nicht empfehlen. Das sind Tipps vom Tannenbaumprofi. Er ist eben Tannenbaumprofi, weil er so gross ist. Nordmann. Nordmann Tanne. Ja, siehst du jetzt. Komm, noch eine. Geschenke schon gekauft? Nein, habe ich noch nicht gekauft. Gut, dann sind wir im gleichen Club. Haben wir gut gemacht. Locker. Dann sehen wir uns beim nächsten Go-Kart-Rennen, wo der muss schnell fahren. Eine Revanche müssen wir machen, ist gut. Jetzt muss ich die scheiß Kerze wieder anmachen. Okay. So. Zack. Nichts passiert. Gut, dann machen wir es einfach. Dann war es das von dem Video. Merci vielmals fürs Schauen. Es war wirklich lustig hier. Locker. Danke, Cola, dass wir an das Event haben können kommen. Locker. Ich tue jetzt noch 3 von diesen ultimativen Kappen verlosen. Schreibt auch in den Kommentaren, wieso das eine wollt haben. Vielleicht, weil ihr kalte Jahre habt im Winter. Dafür müsst ihr einfach den Kanal abonniert haben, das Video geliked haben. Ihr kennt es, wie immer eigentlich. Und dann kommen wir vielleicht mit ein bisschen Glück so eine Cola-Kappe. Und ansonsten wäre es das von dem mal ein bisschen anderen Video, wo ich hier mal mit dem Mikrofon ein bisschen durchgelaufen bin. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Video. Tschüss und Blümli. Locker. Ja gut, ich habe absolut reingeschissen jetzt schon. Locker.